ist mit der mal der Gutke? Zwinker? Gleich gut. Das kann ich probieren. Doch, voll okay. Gerne. Zu wenig drin. Ja, aber bitte jetzt schon. Leicht ist schon, schau, aber... Bitte jetzt schon genommen. Ich das wirklich unterstanden. Ich hoffe, du kommst nicht auf die Idee, dass du das Schlitten gehen. Könnte jetzt der Fluss sein. Ja, bald. Ja, dann so nicht mehr. Das spielt ja viel, das ist schon wieder. Hey, sie doch mal. Aber das Video wird geklaut und dann Suppenlöffel verschlürt. Weißt du, irgendwann hat er Hebelika zum Bedienen. Wie gesagt, ich bin eine Bedienung, das geht einfach. Hey, der Zucker und Speed Cornbucket. Rötzelfelder oder Rötzel. Oh, könnt ihr da nachfragen? Ah, sehr gut mit dem grünen. Wir haben mal eine Zeit in einer hellgrünen Fußwelle gehabt. Das wäre das auch gut. Hey. Das wäre nicht gewesen sogar. Ja, eigentlich wäre es recht knapp. Ich wurde auch noch da, aber nicht zu der Stelle gegangen. Aber der Lastwagen hat mir gefallen, der hat Freude gehabt dran. Ja, klar, Moment noch, richten wir uns ein. Sind ja nicht Planagen aufeinander los. Jetzt hat die Hauptstadt 2 und noch den 1. Zwei sind wir auch gelegt. Ah, wow. Ich bin jetzt am Ende heimgekommen. Nein, ich bin mega dankbar. Ich bin auch zu euch da gekommen. Ich schaue. Ich habe gedacht, dass es nicht so spät ist geworden. Ich schlafe mal aus und ich gehe wieder mal.
Nein, bei mir ist es so, weißt du, wenn ich etwas sehe, was ich nicht, und etwas anderes machen, dann kann ich es einfach machen. Okay. Und ich finde, das geht eben wieder um das Thema, das wir gestern angeschaut haben, eben so mit Raten und Respekt auch im Modell gehen. Nein, ich habe ihn mit dem Fuß selber geschoben. Stell dir mal vor. Wobei, Ja, ich habe ja mitbekommen, du hast Zeigen recht gut gedrückt. ja, stimmt. Wenn das nur, dann bleibt immer klein. Und dann kommt das Ball und das Fahren. Ich mache schon mal gut, wie du die Speed packst. Wirklich. Es geht super gut, ich habe das noch nie gesehen. Und die sind schon mega detailliert voll. Das finde ich sehr schön. Ja, Marc, Uwe lässt grüßen. Genau, das muss ich noch ein spezielles herbringen. Irgendwo verlochen. Dann hat er verloren. Wenn er dann das Loch abgelaufen kommt, dann gibt es noch eine. Das ist perfekt. Marc, das muss ich noch ein spezielles herbringen. Was? Für die Bunker. Hintere Wenn ich gefragt habe, ist nur Lise Liebe, ich habe gesagt, nein. Nicht Serie. Ja, ja, jij niet gekeken. Hij is sowieso blind, dat is niet gezien.
Tschüss.